Ob die Aufgabe erledigt wurde und ob sie korrekt erledigt wurde. Da gibt es keine Grauzone. Okay, und weiter geht's. Heute werden wir einer gewissen Maven Schwarzdorn helfen, eine Person, die für die Diebesgilde nicht unbedeutend ist, und wir werden irgendwann noch auf ihre Hilfe angewiesen sein. Und aus sicherer Quelle, Google, weiss sie, dass, wenn die Kaiserlichen irgendwann an die Macht würden kommen, sie gute Chancen hat, zum Jarl gewählt zu werden. Und es ist nie schlecht, wenn man einem Jarl mal einen Gefallen gemacht hat. Auch wenn er moralisch vielleicht ein bisschen verwerflich ist. Aber wir lassen uns darauf ein, wir lassen uns überraschen. Let's fetz! Ihr seid das also. So beeindruckend seht ihr gar nicht aus. Ihr seid ein ziemlicher Heißsporn, nicht wahr? Es wird auch Zeit, dass Brynjolf mir jemanden mit Geschäftssinn schickt. Ich glaubte schon beinahe, dass er eine Art Bettlergilde betreibt. Ob ich an die Gilde glaube? Ich glaube an niemanden. Das ist ein Mich Jarl. Interessieren nur Ursache und Wirkung. Ob die Aufgabe erledigt wurde und ob sie korrekt erledigt wurde. Da gibt es keine Grauzone. Die denkt in Nullen und Einsen. Finde ich cool. Ja. Das hoffe ich. Das ist eine wichtige Aufgabe. Ich habe einen Konkurrenten, die Honigbräubrauerei, und die will ich aus dem Geschäft drängen. Mich interessiert außerdem, wie sie ihre Fertigung so schnell auf die Beine stellen konnten. Geht zur beflaggten Meere in Weißlauf und sucht nach Malus Macius. Von ihm erfahrt ihr alle weiteren Details. Gut. Gehen wir zum Malus. So ein Tagedieb namens Sabjorn. Der ist mir schon seit einigen Jahren ein Dorn im Auge. Marvin Schwarzdorn. Der ist ihr ein Dorn im Auge. Ein Dorn im Auge. Gut, Sabion. Es vergeht kein Tag, an dem ich nicht bereue, dass ich Sabjorn so weit kommen ließ. Innerhalb weniger Jahre hat er diese Brühe, die er Met nennt, auf den Markt geworfen und mir so einen großen Teil meiner Gewinne abgeluchst. Ich komme nicht dahinter, woher er das Gold hat, um es so schnell auf den Markt zu bringen. Du Fuchs. Okay, die will, dass wir Konkurrenzspionage betreiben. Bin ich voll dabei. So ist es. Wenn Sabjorn im Gefängnis sitzt, muss seine Brauerei dicht machen. Dann komme ich und übernehme sein Geschäft. Und das war's mit der Konkurrenz. Okay, das ist ein bisschen mehr als Konkurrenzspionage. Aber du. Gut Goldenglanz hat unbestreitbar die Honiglieferung, die ich für meinen Met benötige, ausgesetzt. Sabjorn könnte diese Aussetzung zu seinem Vorteil nutzen und einen größeren Marktanteil gewinnen. Das kann ich nicht dulden. Es vergeht kein Tag, an dem ich nicht bereue, dass ich Sabjorn so weit kommen ließ. Gut, dann gehen wir den Sabion in den Knast bringen. Weißlauf, hat sie gesagt. Genau. Falls ihr euch fragt, warum ich immer dort raufschiele, dort oben habe ich das Ressourcenfenster offen, weil meine CPU ist ziemlich ausgelastet und ich mich ins Wunder, an was es liegt. 42% Auslastung nur durch das OBS-Studio. Krass. Krass, krass, krass. Ist es da? Gut, das ist auch ein älterer Laptop. Ich glaube, schon vierjährig. Mein neuer ist letzte Woche ausgestiegen. Ups. Es liegt Frost in der Luft. Die Kälte wird meiner Ernte nicht gut tun. Tut sie nie. Für alle, die es interessiert, ist ein Intel Core i5 Prozessor. I5. Kein Wunder. Also nicht gegen i5, aber Willkommen. es gibt Besseres. Sagt Bescheid, wenn ihr noch etwas braucht. Dieses nächste Ich glaube, Lied ist ich für habe hier Drachenblut, irgendwo noch einen den Retter sauberen von Becher. Himmelsrand. Dunkel der Himmel von Alduins Schwingen. Kann ein Mann nicht mal in Ruhe etwas trinken? Du hast, glaub ich, schon mehr als ein bisschen etwas getrunken, hä? Ich werde mich kurz fassen, denn wir haben viel zu tun. Der Besitzer von Honigbräu, Sabjorn, will eine Metprobe für den Hauptmann der Wache von Weißlauf veranstalten und wir werden den Met vergiften. Nein, nein, das ist ja das Raffinierte an dem Plan. Wir bringen Sabjorn dazu, es uns zu geben. Die Brauerei hat ein Ungezieferproblem und die ganze Stadt weiß davon. Gift gegen Ungeziefer und Met vertragen sich nicht gut, wenn ihr wisst, was ich meine. Ihr kommt zufällig vorbei und springt dem armen Sabjorn helfend zur Seite. Er gibt euch das Gift, damit ihr es gegen das Ungeziefer einsetzt, aber ihr schüttet es auch in den Braukessel. Maven und ich haben das Ganze über Wochen geplant. Jetzt brauchen wir nur noch jemanden wie euch, der dort hineingeht und es erledigt. Und jetzt macht euch auf den Weg, bevor Sabjorn zu Verstand kommt und jemand anderen für die Drecksarbeit anheuert. Ich wollte sagen, die Drecksarbeit ist hier wieder ab. Gut. Beide Gebäude sind durch Tunnel miteinander verbunden, gegraben von dem Ungeziefer, das die Brauerei befallen hat. Es gibt einen Eingang im Keller des Lagerhauses, der früher mit Brettern vernagelt war. Ich habe die Bretter bereits entfernt, damit sich das Ungeziefer auf die Brauerei ausbreitet. Dort solltet ihr anfangen. Dann hättest du gar können die Fässer vergiften. Du Vogel. Die hält Sabjorn fest verschlossen. Wenn ihr dort hindurchgehen könnt, geht einfach geradeaus. Sobald Sabjorn aus dem Weg geräumt ist, hat Maven Pläne für diesen Laden. So oder so wollen wir nicht, dass das Ungeziefer zurückkehrt. Seht es einfach als ein wenig mehr Drecksarbeit an. Ich habe meinen Teil dazu beigetragen, sie dort hineinzubringen, und ihr müsst sie jetzt herausbekommen. Denkt daran, Sabjorn wird eine helfende Hand brauchen. Sorgt dafür, dass es gut aussieht. Ja, macht euch dem mal keine Sorgen. Wir werden super aussehen. Nicht wahr? Die besten Es Stücke geht vom ein frisch Riss durch erlegten Wild. Himmelsrand. Und weder Magie noch die Zeit. Grüezi. Was starrt ihr so? Seht ihr nicht, dass ich Probleme habe? Dann würde ich ein bisschen lieber sein, dann helfe ich dir nämlich Macht ihr auch. Scherze? Seht euch doch mal um! Ich soll für den Hauptmann der Wache eine Metprobe des neuen Honigbräus abhalten. Wenn er die Brauerei in diesem Zustand sieht, bin ich erledigt. Wirklich? Und ich schätze, ihr tut das nicht einfach aus Freundlichkeit, oder? Reine Nächstenliebe. Ich hoffe, ihr erwartet keine Bezahlung, bevor die Arbeit nicht erledigt ist. Ich möchte nur, dass dieses Ungeziefer ein für allemal erledigt wird, bevor mein Ruf komplett dahin ist. Ich habe Gift gekauft. Mein fauler und nichtsnutziger Assistent Malus sollte sich darum kümmern, ist jedoch verschwunden. Wo Wenn der ihr echt ist. das ins Nest des Ungeziefers legt, sollten sie nicht mehr zurückkommen. Okay. Kommt zurück, wenn jedes einzelne dieser Dinger tot ist. So machen wir's. Ja. Jetzt muss ich hier aufräumen. Ist noch irgendetwas unklar? Ist noch irgendetwas unklar? Sonnenschein, hä? Der richtige Sonnenschein da, unser Kollege. Grüezi. Ja, ein definitives Rattenproblem. Ah, das sind die Bretter, die der andere gesagt hat. Die wir entfernt haben, damit die Ratten freie Bahn haben, um in die Brauerei zu kommen. Der Fuchs, der Malus, hä? Was macht ihr denn da? Was macht ihr denn da? Wo ist sie? Die ist doch hinter mir, oder? Die ist hinter mir. Was macht ihr denn da? Hm. Jetzt läuft es relativ flüssig, obwohl 62% ausgelastet. Krass, komisch. Oi. Lidinchen, kommst du auch? Los, weiter! Kommt schon! Mit wem ich mich infiziert? Wo ist jetzt gestanden? Bezahlt ihr! Ich wüsste, mit wer ich mich jetzt infiziert habe. Ist doch vorher kurz gestanden. Gut, das nächste ist schon mal vergiftet. Hey. Spannend. Spannend. Wieso da was spannend ist? Also ich finde es spannend, ihr findet es wahrscheinlich verdammt langweilig. Das CPU ist zu 64% ausgelastet und trotzdem läuft es aktuell flüssiger als auch schon. Wenn irgendjemand von euch ein IT-Oberspezialist ist und weiss, warum das so ist, schreibt es mir bitte. Ich bin gespannt, was ihr meint. Gut, hätten wir da vergiftet. Next. Jetzt gehen wir zum anderen Sonnenschein zurück. Wenn wir dann wissen, wo durch. Ah, da. Okay. Okay. Grüezi, Ich wir kann sind es kaum fertig. erwarten zu sehen, wie Ist noch Sabion sich irgendetwas windet. unklar? Das wird auch Zeit. Ich musste den Hauptmann bis zum Abschluss eurer Arbeit hinhalten. Ihr müsst einfach warten, bis der Hauptmann fertig ist. Ihr könnt hierbleiben, wenn ihr wollt. Da lassen wir uns nicht entgehen. Nun, Sabion, jetzt, da ihr euch um euer kleines Ungezieferproblem gekümmert habt, könntet ihr mir ja einen Schluck Met gönnen. Bedient euch, Herr. Dass er ein Das ist mein Ungezieferproblem bisher hat. bestes Werk. Ich nenne es Honigbräu und ich glaube, es wird eurem Gaumen schmeicheln. Ach, kommt, das ist Met, kein Wein, den man in Schlückchen trinken und genießen muss. Bei den Acht, was ist da drin? Ich weiß nicht. Was ist los? Ihr habt mir versichert, dass dieser Ort sauber ist. Ich werde dafür sorgen, dass ihr den Rest eurer Tage in Ketten verbringt. Nein, bitte. Das verstehe ich nicht. Ruhe, Idiot. Ich hätte es besser wissen müssen, als diesem Ort zu vertrauen, nachdem er mit Unrat übersät wurde. Ich bitte euch. Es ist nicht das, was es zu sein scheint. Da ist es nie. Na du? Ihr übernehmt hier das Kommando, bis ich das alles erledigt habe. Das mache ich gern. Und ihr kommt mit mir nach Drachenfeste. Wir werden sehen, wie schnell euer Gedächtnis im Gefängnis der Stadt wiederkehrt. Jetzt bewegt euch. Ich kann euch versichern, dass es sich hierbei nur um ein Missverständnis handelt. Bewegung, sage ich. Lebt wohl, Sabion. Ciao, Sabion. Das weil du so lieb gsi bist zu mir. Gehst du jetzt? Ich glaube, das hätte nicht besser laufen können. Ich glaube auch. Braucht ihr noch etwas, bevor ihr nach Rifton zurückkehrt? Nö. Komm, wir bringen unserem Saufkollegen ein bisschen Met mit. Widerliches Diebesgesindel! Geht's noch, Kollege? Wir haben jetzt gerade für dich einen Auftrag erledigt. Oh nein, warte. Dann müssen wir nochmal reden. Ups. Diebesgesindel. Schon ein bisschen Geizhals, hä? Ich werde in eurem Blut baden! Ja. Ich will nochmal schnell mit dir reden. Du, Kollege. Shit. Ja, das ist jetzt noch blöd. Wir können die Quest nicht abschliessen, wenn wir nicht mit dem reden können. Gut, probieren wir mal etwas. Und zwar in einen anderen Ort. Kollege! Ganz ruhig. Ganz ruhig. Ganz ruhig. So, gehen wir schnell in einen anderen Ort. Zum Beispiel Stelle von Weißlauf. Und dann zurück zum Malus. Ich glaube, das hätte nicht besser laufen können. Hat funktioniert. Braucht ihr noch etwas, bevor ihr nach Rifton zurückkehrt? Ja. Dann will Maven also Sabions stillen Bücher bitte. Partner finden, was? Ihr könnt euch gerne in Sabions Büro ein wenig umsehen. Die meisten seiner Papiere hebt er an seinem Schreibtisch auf. Hier, das dürfte helfen. Merci. Jetzt finden Denkt wir daran, raus, wer bei den Maven ein Teilhaber ist. gutes Wort. Nicht zu glauben, es hat funktioniert. Nicht zu glauben, du hast 6 Monate geplant. Da hätte müssen funktionieren. Wo ist denn sein Büro? Jetzt haben wir eine Schale geklaut. Und Kleidung. Schuldschi. Jetzt sollte ich wissen, wer Teilhaber ist. Gehen wir doch berichten, was wir herausgefunden haben, respektive was wir gemacht haben. Ich habe gehört, dass Sie die Dämmerwacht zurück ins Leben gerufen haben. Vampirjäger oder so. Ich hoffe, ihr habt gute Nachrichten für mich. Ist vielleicht sogar etwas für mich. Das sagt mir nicht viel. Das Einzige, was Sapions Partner identifizieren könnte, ist dieses seltsame kleine Symbol. Nun, für wen dieses geheimnisvolle Zeichen auch steht. Der Betreffende wird es noch bereuen, dass er sich auf einen Krieg mit mir eingelassen hat. Diese Information solltet ihr unverzüglich der Diebesgilde überbringen. Kommen wir zur Bezahlung. Ich glaube, dies werdet ihr für eure Dienste für mehr als angemessen halten. Aus dem Weg. Aus dem Weg. Gehen wir zum Brini zurück, hä? Ich glaube, Brynjolf möchte euch sprechen. Wir sind hier fertig. Gehen wir zum Brini. Ihr braucht etwas? Nope. Kommt mal kurz her. Man erzählt sich, dass der arme Sabion in Weißlauf im Gefängnis sitzt. Was für ein Pech aber auch. So traurig. Genau. Nun versteht ihr langsam, wie unser System funktioniert. Laut Maven habt ihr dort noch etwas anderes entdeckt. Ist es für die Gilde von Bedeutung? Dann kann es kein Zufall sein. Erst Aringoth und nun Sabion. Jemand versucht uns auszuschalten, indem er einen Keil zwischen Maven und die Gilde treibt. Mercer glaubt, diesen neuen Dorn in unserem Auge identifizieren zu können. Er will sich sofort mit euch treffen. Ich an eurer Stelle würde mich beeilen. Ich habe ihn noch nie so wütend gesehen. Einfältiger Halunke, Mercer frei. Ist es also wahr, dass Räuber, ihr wisst schon, ein wirklich inniges Verhältnis... Ah, da seid ihr ja. Ich habe meine Kontakte zu den Informationen befragt, die ihr aus Gut Goldenglanz beschafft habt. Aber mit diesem Symbol kann niemand etwas anfangen. Offenbar versucht unser Gegenspieler, uns indirekt aufzureiben, indem er Maven Schwarzdorn verärgert. Sehr gerissen. Sie verfügen über umfangreiche Mittel und bleiben seit Jahren unerkannt. Ich bin beeindruckt, dass Sie es so weit geschafft haben. Verwechselt meine Bewunderung aber nicht mit Nachlässigkeit. Unser Erzfeind wird teuer bezahlen. Weil Sie trotz all Ihres Prahlens und Planens einen Fehler gemacht haben. Das Pergament, das ihr besorgt habt, erwähnt einen Gajolei. Laut meinen Quellen ist das ein alter Deckname eines unserer Kontaktmänner. Sein wirklicher Name ist Gulum Ai, ein schleimiger Dreckskerl. Gulum Ai ist unser Maulwurf bei der Ostkaiserlichen Handelsgesellschaft in Einsamkeit. Ich wette, dass er beim Verkauf von Gut Goldenglanz als Mittelsmann beteiligt war und dass er uns zu unserem Käufer führen kann. Der Geht Gulum da raus, macht ihm Druck und schaut, was ihr herausfinden könnt. Wenn ihr Fragen habt, solltet ihr vor der Abreise noch mit Brynjolf reden. Dann reden wir noch mit dem Brini, aber Fun Fact zum Gulum Ei. Der Gollum Ei, den haben wir in der letzten Serie, verlinke sie euch da oben, Gollum genannt. Einfach, weil es cooler tönt. Oder? So, Brini, wo bist du? Ich kann gar nicht glauben, dass Gulum-Ei in all das verwickelt ist. Dieser Agonia könnte seinen Schwanz nicht mit beiden Händen finden. Versteht mich nicht falsch. Er könnte einem Bettler den letzten Septim abnehmen. Aber der Allerhellste ist er nicht. Er ist eine der stursten Echsen, die ich je getroffen habe. Das wird keine leichte Aufgabe. Ihr müsst ihn bestechen. Nur so bekommt ihr seine Aufmerksamkeit. Wenn das nicht funktioniert, folgt ihm und seht, was er macht. Wie ich Gulum Ei kenne, wächst ihm alles über den Kopf. Das könnt ihr als Druckmittel benutzen. Gut, dass ihr unsere Methoden verinnerlicht. Es wäre schlecht, einen Kontakt in der Ostkaiserlichen Handelsgesellschaft zu verlieren, bevor wir die ganze Geschichte kennen. Bleibt Gulum Ei einfach auf den Fersen, dann wird er irgendwann einen Fehler begehen. Sehr schön. Viel Glück in Einsamkeit. Lasst Gulum Ei am Leben, aber erinnert ihn daran, wer wir sind. So machen wir's. Gell, Mogli? Kommst du Heu sagen? Komm. Sodeli, der Sabian hockt im Knast, Maven Schwarzsohn ist zufrieden mit uns, sie hat jetzt Freibahn mit ihrer Brauerei. Nächstes Mal lassen wir uns überraschen, was der Gollum so sagt. Der Gulumai, Entschuldigung. Und ja, ich freue mich. Bis dann. Ciao.